Viele haben dich besungen, viele schrieben Verse dir. Mein Name ist Hans-Peter Spichalla. Ich komme hier von der Insel Rügen seit ewigen Zeiten. Das heißt, ich bin hier geboren. Von Arkona bis nach Mönchgut, von der Granitz bis zur Wieg, schlägt mein Herz für dich, du Insel. Oh Rügen, du mein Glück. Es ging ganz einfach so, dass wir schon auch politische Lieder natürlich sangen, vorrangig. Es ist ganz klar. Das war staatlich gefördert. Sprechen wir vom Oktoberclub oder Pablo Neruda oder wie die großen Clubs hießen. Und das Schöne an unserem Club war, wir hatten Marinesoldaten dabei. Mit einem Pianisten, mit einem Bassisten und noch mit einem Elektrogitarristen. Und die Jungs waren ein wenig älter und die brachten natürlich auch andere Musik mit. Zum Beispiel werde ich nie vergessen, dass ich während meiner Single-Club-Zeit My Sweet Lord von George Harrison lernte. Der prima Nebeneffekt war eben, dass man die internationale Rockmusik kennenlernte. Es ging bis zu Deep Purple und Led Zeppelin und Beatles, Stones. War wunderschön. Rügen, du mein Heimatland. Wir haben also ganz, ganz viele unterschiedliche Musiken gemacht über die vorgegebenen politischen Sachen, aber auch sehr viel Volkslieder. Mag die Ruhe und Sturmgebrause, mag im Herbst die Einsamkeit. Von Arkona bis nach Mönchgut, von der Granitz bis zur Wieg, schlägt mein Herz für dich, du Insel. Oh Rügen, du mein...